Ja, ich habe Sie gar nicht gesehen. Hallo, grüezi wohl. Sie brauchen eine Wohnsitzbestätigung. Geben Sie mir schnell eine Sekunde. Und Sie, Herr? Ja, das wäre Herr. Das interessiert mich sowieso nicht. Sie brauchen jetzt Ihre Wohnbestätigung. Haben Sie Ihre Steuern bis 2024 schon gemacht? 2025 auch schon vorzahlt? Ja, das ist gut. Ja, das ist gut. Also, geben Sie mir rasch eine Minute. Ich hole Sie Ihnen gerade schnell. Einen kleinen Moment. Gut, dann gehen wir mal den Drucker suchen, hä? Ah ja, nein, das gibt's ja nicht. Der Hans. Hoi, wie hast du es? Alles gut? Familie, Kinder, alles gut? Schön, dass du mal wieder im Büro bist. Kein Homeoffice mehr, hä? Ja. Ja, nein, weisst, ich habe da wieder irgendeinen, der seine Wohnsitzbestätigung braucht. Ja, der kann ein paar Minuten kann der warten. Ja, leck doch, wir haben wir heute ein schönes Wetter drauf. Zum Glück bin ich in einem gekühlten Büro. Oh ja, du, das Kaffee wäre jetzt auch nicht schlecht. Ja, da nehme ich gerade eins. Ui, schon 2:30. In einer halben Stunde gibt's Feierabend. Dann gehen wir mal wieder zurück zum Herrn, der seine Wohnsitzbestätigung braucht. So, Herr, interessiert mich immer noch nicht. Ja, da haben Sie Ihre Wohnsitzbestätigung. Bitte gehen Sie vorsichtig damit um. Das Ganze macht jetzt noch 200 Franken Bearbeitungsgebühr. So, und jetzt muss ich im Feierabend. Das ist eine Wohnbesitzbestätigung zu viel gewesen.